Miesiące po niemiecku. Die zwölf Monate in der deutschen Sprache. Der Januar. Styczeń. Der Januar. Im Januar fahre ich nach Hamburg. W styczniu jadę do Hamburg. Im Januar fahre ich nach Hamburg. Der Februar. Luty. Der Februar. Ich bin im Februar geboren. Urodziłem się w styczniu. Ich bin im Februar geboren. Der März. Marzec. Der März Anfang März ziehe ich um. Na początku marca przeprowadzam się. Anfang März ziehe ich um. Der April. Kwiecień. Der April. Ich fange im April eine neue Arbeit an. W kwietniu rozpoczynam nową pracę. Ich fange im April eine neue Arbeit an. Der Mai. Mai. Der Mai. Meine Tochter ist im Mai geboren. Moja córka urodziła się w maju. Meine Tochter ist im Mai geboren. Der Juni. Czerwiec. Der Juni. Ende Juni fahre ich in Urlaub. Pod koniec czerwca jadę na wakacje. Ende Juni fahre ich in Urlaub. Der Juli. jetzt. Der Juli. Im Juli kommt meine Familie. Wlibzu przyjeżdża moja rodzina. Im Juli kommt meine Familie. Der August. Sierping. Der August. Im August fahre ich ans Meer. W Sierpniu nad Meer. Im August fahre ich ans Meer. Der September. Wrzesień. Der September. Am 1. September beginne ich einen Deutschkurs. 1 września rozpoczynam Kurs Języka Niemieckiego. Am 1. September beginne ich einen Deutschkurs. Der Oktober. Październik. Der Oktober. Am 15. Oktober mache ich eine Geburtstagparty. 15. Października robię przyjęcie urodzinowe. Am 15. Oktober mache ich eine Geburtstagparty. Der Dezember. Grudzień. Der Dezember. Im Dezember fahre ich mit meiner Familie in die Berge. W Grudniu jadę z moją rodziną w góry. Im Dezember fahre ich mit meiner Familie in die Berge.